So, jetzt haben wir noch ein ganz tolles Klima geschaffen, mit einem ganz feinen Zerstäuber, mit heißem Wasser, heißes Wasser und schaut mal, wie der Gekko hier lächelt. Shiny, war das schön? Ja, Shiny? Ja? Das hat gut getan, ne? Ein richtig schönes heißes Dusche. Von ganz feinem Staub. Ich zeige es euch mal. Ganz fein, mit heißem Wasser. Seht mal, wie die sich freut. Oh ja, und schon ein neues Versteck gefunden. Und unsere hübsche Shiny. Oh, so glücklich ist sie, ja? Ganz feine Susche. Mit schönem heißem Wasser. Fein. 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 Vielen Dank.